rund 40 Jahre war den ersten Weltfrauensommet a Mexiko. Demals, 1975, haben Dauern a Sache Gleichberechtigung nach Ernst getickt. Ich erinnere mich nach zum Beispiel ganz gut, wie ich als junge Journalistin beim Lützeburger Wort meinen Platz müssen erkämpfen. Weibliche Journalisten, das war echt eine Ausnahme, demals. Gott sei Dank hat die Situation stark geändert und heute hat das weibliche Talent Zugang zu allen Berufen. Auch wenn auf höheren Plätzen auf der Karriereleiter die Frauen immer noch unterrepräsentiert sind. Aber zurück auf Mexiko, wo vor 40 Jahren richtungsweisende Forderungen Sommet vorgestellt wurden. Erstens, dieselbe Rechte, Chancen und Pflichten für beide Geschlechter am Allgemeinen, aber auch an der Familie. Zweitens, dieselbe Chancen, das intellektuelle Potenzial voll zu entwickeln. Drittens, das Recht für Frauen zu schaffen, an dieselbe Pay für dieselbe Arbeit zu kriegen. Viertens, politische Beteiligung von Frauen auf nationalem und internationalem Niveau. Es ist viel geschieht an den letzten Jahrzehnten. Aber haben wir noch nicht alles erreicht. Dafür haben wir Frauen letzte Woche, 40 Jahre nach der ersten Mexiko-Konferenz, auf einer internationalen Konferenz, die vom mexikanischen Senat organisiert wurde, über das, was noch zu machen bleibt, diskutiert. Holen wir zwei Beispiele. Dieselbe Pay für dieselbe Arbeit. An die ökonomische Situation der Frauen am Allgemeinen. Den Unterschied beim durchschnittlichen Stundenlohn von Männern und Frauen an alle Sektoren der Ökonomie hat sich auch in Europa in den letzten Jahren kaum verändert. Er liegt ziemlich konstant bei ungefähr 16%. Das heißt konkret, Frauen schaffen nach immer 59 Jahre für nichts, also quasi ohne bezahlt zu gehen. 59 muss eine Frau nämlich mehr lang schaffen wie ein Mann am Durchschnitt, um auf dieselbe Pay zu kommen. Aber was noch mehr schlimm ist, dass die Löhne an den letzten Jahren ein bisschen mehr noch beieinander gerückt sind, die von den Frauen an den Männern, als auf die Wirtschaftskrise zurückzuführen. Darauf nämlich, dass die Paye von den Männern raufgegangen sind und die von den Frauen nicht raufgegangen sind. Dieselbe Paye für dieselbe Arbeit, das ist ein Grundsatz von der Europäischen Union, für die Frauen in Europa leider noch immer nicht gleichberechtigt sind. Auch weltweit ist das ein ganz großes Problem für die Situation der Frauen. Dem World Economic Forum noch verdienen Frauen in Mexiko sogar 43% Männer wie Männer auf dieselben Positionen. Das ist ein Skandal, an dem muss dringend reformiert gehen. Die ökonomische Situation der Frauen ist weltweit prekär. Von den Milliarden Menschen, die in absoluter Armut leben, ist die Majorität Frauen. 60% von denen Leuten, die all der Hunger leiden, sind Frauen. Wir probieren mit Entwicklungshilfe entgegenzuwirken. Und da ist Lützeburg ja proportional gesehen in von den Ländern auf der Welt, die am meisten Entwicklungshilfe investiert. Ein Schlüssel ist aber auch die Ausbildung, die Schule also. 2/3 von den 774 Millionen Analphabeten auf der Welt sind Frauen. Hier müssen wir uns unbedingt noch mehr engagieren, weil Bildung ist der beste Schutz gegen die Armut. Es gibt aber auch Positivzeichen. Den Anteil von den Frauen, die sich am tertiären Bildungsbereich, also auf den Hochschulen, auf den Universitäten anschreiben, klimmt doppelt so sehr wie die von den Männern. An Nordamerika und in Europa sind es Frauen, die die meisten Universitätsdiplome reüssieren. Just wenn es um Spitzenpositionen an der Wissenschaft oder nur der Uni an der Wirtschaft geht, da sind Frauen auch bei uns an der Minorität. Leider gilt noch immer, der sogenannte gläserne Plafond besteht. An den abzubrechen muss noch immer ein von unseren Zielen sein, für die Gleichberechtigung, mehr aber auch, weil wir es einfach nicht ökonomisch können leisten, auf das gut ausgebildete weibliche Potenzial zu verzichten. Mexiko vor 40 Jahren
Dat war ein Signal vom Abbruch für ein ambitioniertes Reis. Ein Teil von der Strecke haben wir gemäht. Als Politikerin habe ich an den verschiedenen Funktionen, ob das als Nationalpräsidentin von der christlich-sozialen Frau war oder als Justizkommissarin responsabel für die Frage von der Gleichberechtigung, immer nächst Vorsicht, einen Teil dazu beizutragen, für die Situation konkret zu verbessern. Mein Message, den ich den Frauen aus der ganzen Welt letzte Woche an Mexiko gehen habe, ist einfach. Wir sollen uns nicht auf dem ausruhen, was wir erreicht haben. Mit zusammen an dezidiert den nächsten Schritt gehen, auf dem Weg zu einer reeller Gleichberechtigung, wo Mann und Frau für dieselbe Chance leben, an die auch kriegen, für dass sie ihr Talent an Europa können an der ganzen Welt do ersetzen, wo sie das für richtig und wichtig fanden, so wie sie es wollen.